독일 중심부에 위치한 하노버. 철도와 고속도로, 운하가 통과하는 교통의 요지로 과거와 현재가 공존하는 도시입니다. 하노버에서 가장 먼저 만난 사람은 멜러 씨 부자입니다. 멜러 씨는 33년 경력의 굴뚝 마이스터. 아들 필립은 아버지의 뒤를 따라다니며 배우는 1년차 햇병아리 견습생입니다. 날씨가 쌀쌀해지면서 부자는 요즘 부쩍 바빠졌습니다. So, wie gesagt, hier haben wir so ein paar Kehrgeräte mit eingepackt. Das ist eine sogenannte Gas- und Ölfeuerstätten. Wenn Verschmutzungen vorhanden sind, dann machen wir das vor der Haustür, reinigen wir die an der Mülltonne. Für die Kehrgeräte, weil die Schornsteine haben ja auch unterschiedliche Querschnitte und dementsprechend passen wir das Kehrgerät darauf an. 본격적인 작업에 앞서 부자는 전통 복장부터 갖춰 입습니다. So, dann legt man das vor den Mund. Was ist die Schütze von... Für den Mund, für die Atemwege, wenn wir den Ruß rausnehmen zum Schutz. Ja. So, dann zieht man das runter, kann man das ein bisschen festmachen und dann legt man das um die Hosenträger rum. Bekleidung, in schwarzer Bekleidung und ja, damit der Ruß halt nicht auf den Körper kommt, dafür haben wir diese stabile Kleidung an. Weil der Ruß ist auch sehr aggressiv, zumindest der Ölruß, der greift dann auch die Kleidung an und das ist so spezieller Stoff, der diesen Widerstand leistet, beziehungsweise dann auch mit Leder besetzen, dass das Ganze etwas länger hält. 작업장 곳곳에 위험이 도사리고 있기에 잠시도 긴장을 늦출 수 없습니다. 오늘따라 더 깐깐하게 주변을 살피는 멜러 씨. 평생 해온 일이지만 아들과 함께여서인지 더 신경이 쓰이나 봅니다. So, Philipp. Also. So hast du das Kehrgerät auf dem Rücken. Und da ich Rechtshänder bin, mache ich alles mit rechts. So nimmt man das Gerät in die Hand. So. Und dann. 멜러 씨도 아들 필립처럼 17에 이 일을 시작했습니다. 그동안 쌓은 자신의 노하우를 하나하나 아들에게 전수하는 멜러 씨. 이렇게 마이스터와 견습생이 작업 현장에서 일을 가르치고 배우는 도제 시스템은 중세 때부터 전해 내려오는 마이스터들의 전통입니다. Wenn man das Kehrgerät schon auseinander nimmt. Ne? Versuch mal so, ob da was offen ist. Und dann immer eine Schlinge nach der anderen. Versuch mal. Weil du Linkshänder bist halt. Normal müsstest du das Kehrgerät dann auch auf der Schulter haben. Du hast es eigentlich. Hast du es sonst auf der anderen Seite? Natürlich. Aha. 벽난로를 사용하는 유럽의 가옥 구조는 굴뚝 내벽에 그을음이 앉아 있으면 금세 불이 옮겨 붙는 화재에 취약한 구조입니다. 때문에 독일에서는 모든 사업체와 가정이 1년에 두세 번씩 의무적으로 굴뚝 청소를 받도록 돼 있습니다. 하지만 세월이 변하면서 굴뚝 청소부가 하는 일도 많이 달라지고 있습니다. 이번엔 최첨단 장비가 동원됩니다. 재를 긁어내는 전통적인 일에서부터 보일러 점검, 보이지 않는 배기가스 측정, 주택의 에너지 효율 점검까지 굴뚝 청소부가 해야 할 일이 한두 가지가 아닙니다. Den Rest machst du gleich mit Handfeger und Kehrblech sauber, ne? 그야말로 사람들의 생명과 안전을 책임지는 도시의 화재 보안관인 셈이죠. 하지만 아무리 좋은 일이라도 위험하고 어찌 보면 꺼릴 것 같은 이 직업을 멜러 씨는 왜 아들에게까지 시키려고 하는 것일까요? 17살밖에 안 된 필립은 왜 굴뚝 마이스터가 되려고 할까요? 독일에서 굴뚝 청소 마이스터는 100% 취업이 보장되는 유망 직종입니다. 굴뚝 청소부 외에도 현재 350여 종의 마이스터가 존재하는데 특히 사람들의 안전, 생명과 직결된 40여 개 직업은 반드시 마이스터 자격증을 획득하도록 법으로 정해놓고 있습니다. 마이스터에게 주어지는 또 하나의 특혜는 자신의 가게를 창업할 수 있다는 겁니다.
우리의 경우 허가만 받으면 누구나 정육점을 열 수 있지만 독일에서는 반드시 마이스터 자격이 있어야 정육점을 운영할 수 있습니다. 자신의 가게를 가지고 있기 때문에 마이스터들은 자기가 가지고 있는 재능을 끊임없이 개발해 다양한 가치를 창출합니다. 독일 전역에 3,600종류나 되는 소시지가 존재하는 건 바로 육가공 마이스터들의 솜씨와 노력 덕분이죠. 탄탄한 기술력을 바탕으로 하기 때문에 마이스터들의 창업 성공률은 98%에 이릅니다. 독일의 마이스터 제도는 자영업의 활기를 불어넣을 뿐 아니라 독일을 대표하는 파워 브랜드들을 만들어내는 원동력이 되고 있습니다. 중세의 고풍스러운 멋이 느껴지는 노이브루크의 레지던스 성. 오늘 이곳에선 좀 특별한 행사가 열립니다. 유럽 최대의 모자 박람회인 무트 중 후트가 열리는 날. 이색적인 행사를 구경하려는 관광객들과 멋진 모자로 치장한 사람들이 모여듭니다. 중세 독일에는 지역마다 동업자 조합인 게젤샤프트라는 조직이 있었고 이것이 마이스터 제도의 모태가 됐습니다. 마이스터들은 일요일 미사가 끝난 뒤 자신들이 만든 물건을 선보이는 장터를 열었는데 메세라 불리는 박람회도 결국 마이스터들로부터 시작된 것이죠. 박람회의 하이라이트인 모자 패션쇼가 시작됩니다. 무려 1,500점이나 되는 모자가 출품된 이번 박람회에는 유럽 전통 모자의 멋과 최근 모자 패션의 흐름을 한눈에 볼 수 있는 자리죠. 물론 대도시에서 열리는 패션쇼처럼 화려하지는 않지만 작은 중소기업들이 자신들이 만든 모자를 직접 들고 나와 선보이는 소박하지만 실속 있는 축제입니다. 이번 박람회에 가장 많은 모자를 선보인 안드레아 누슬란 씨가 직접 마이크를 잡고 나섰습니다. 그는 무려 139년이나 된 모자 가게 5대 모자 마이스터입니다. 공장에서 대량으로 생산해내는 값싼 기성품들이 판치는 세상에 이들은 왜 손으로 만드는 수제 모자를 고집하는 걸까요? 박람회장에서는 직접 모자를 구입할 수 있을 뿐 아니라 모자에 대한 다양한 정보를 접할 수 있습니다. 마치 만두를 쪄내듯 모자를 쪄내는 마이스터의 손놀림에 사람들의 호기심이 집중됩니다. 안드레아 씨는 사람들에게 기성품과 수제품의 차이를 눈으로 직접 보여주고 싶어 합니다. Schön. Hase hat den Vorteil, perlt das Wasser ab, ist fürs Wetter perfekt, ist ein Regenschirm. Wolle hat den Vorteil, es ist günstig, das Schaf wird geschoren. Nicht passiert. Ein strapazierbarer Hut. Nichts erzählen. Ihr wisst ja, was es Zeit kostet. Es war sehr interessant, mal zu sehen, wie so ein Hut von Anfang bis zum Ende hergestellt wird. Das habe ich bisher so noch nie gehört. Und ich war ganz überrascht, wie diese ganzen Arbeitsgänge sind und wie aufwendig das ist. Also das war sehr interessant für mich. Vor der Modenschau sind die Leute noch zurückhaltend und nach der Modenschau sind sie ganz aktiv. Da wollen sie unbedingt die Ersten sein, die die tollen Modelle haben. Wichtig ist immer, man muss zeigen, wie das Handwerk gemacht wird, dass die Leute verstehen, was Qualität ist. Das ist ganz wichtig. Wir machen viele Ausstellungen. 수십 번 손이 가야 하는 고된 작업. 좀 더 편한 일을 하고 싶다는 생각은 없었을까요? Ja, ich bin seit meinem 16. Lebensjahr hier im Haus. Ich bin hier aufgewachsen, ich habe hier gespielt in der Werkstatt. Ich habe als kleines Kind hier Eisenbahn gespielt, Fangerle, Verstecken gespielt und habe die Gerüche aufgenommen und bin hier groß geworden.
Für mich hat es gar nichts anderes gegeben, als Hutmacher zu werden. Ich hatte keinen Druck, es war Spaß, es war Hobby. Ich liebe diesen Beruf. Es ist für mich, es gibt nichts Schöneres. 16살 때부터 평생 모자를 만들며 살아온 안드레아 씨가 가장 소중하게 여기는 것은 무엇일까요? 뜻밖의 그는 지하에 있는 자재 창고로 우리를 안내합니다. So, hier ist mein Reich. Hier ist mein Schatzkeller. Ganz wenig. Deswegen sind die auch. 이곳엔 남아프리카와 호주 등 세계 각지에서 구입한 약 10만 장의 펠트가 보관돼 있습니다. 할아버지와 아버지 때부터 모아온 것이죠. Bei uns, da nichts kaputt gegangen ist, haben wir alle diese Bänder. Diese Bänder sind perfekt von der Qualität für den Hut und sind alle aus Datum, sehen Sie, um die 40er, 50er Jahre. Und wir haben alles aus diesen alten Jahren. 창업 이래 지금까지 수시로 만들어온 나무 틀은 무려 10,000개가 넘습니다. 모자의 모양을 잡는 데 사용하는 것이죠. Und das ist für uns so gut heute, dass die damals so weitblickend waren. Also wir sind nur so gut, weil unsere Eltern auf die Generationen geschaut haben. Geht schon wieder, machen wir weiter. Und immer in der Zeit, wo wir schlecht waren, wo das Geschäft schlecht war, haben die sich so angestrengt und haben Verbesserungen gemacht, damit wir noch besser aus der Krise gegangen sind. 가게 운영이 어려운 시기에도 다음 세대를 위해 미리 재료를 구입해 두었던 선조들. 그들의 선견지명 덕분에 이 작은 모자 가게는 전쟁과 경제 불황을 무사히 견디고 139년의 세월 동안 수제 모자의 전통을 지켜올 수 있었습니다. 안드레아 씨를 바치는 또 하나의 힘은 바로 가족입니다. 광장 중심가에 자리 잡고 있는 모자 가게는 형인 로베르토 씨와 가족들의 일터입니다. Also ich schaue, ob meine Mutter da ist. Ah, meine Mutter ist hier. Hier ist meine Mama. Hallo. Die Mama ist 80 Jahre alt geworden. Und sie ist seit ihrem 17. Lebensjahr hier im Geschäft. Irgendwann muss einmal Schluss sein. Also seit 63 Jahren. 어머니는 모자 수리와 세탁을 담당합니다. 이렇게 관리하기 때문에 이 가게에서 구입한 모자의 유효기간은 20년이 넘습니다. Reparatur, reinigen Ja, mit ja. Spiritus, Sagen wir nochmal Ihren Namen. mit Dampf wieder in Form bringen. Und schon ist er wieder in Ordnung. Okay? Bälle Schweinfurt. Bitte sehr. Gut so. 가게 2층에는 또 다른 가족이 일을 하고 있습니다. Hier ist meine Tochter Bettina. Die Bettina hat auch Hutmacherin gelernt. 베티나는 여자 모자의 장식을 담당하고 있습니다. Gelernt, bin jetzt seit 10 Jahren hier mit dabei und mache ich sehr gerne den Beruf. 최근 헐리우드 영화에 이 가게의 모자가 등장하면서 유명세를 타기도 했다는데요. 가게 안에 진열된 모자 하나하나에는 그동안 가족들이 함께 땀 흘리며 일해온 추억들이 고스란히 담겨 있습니다. Benedikt XVI. Haben wir ein Foto, wo wir beim Papst waren in Rom. Wir haben vor 350.000 Menschen dem Papst einen Hut überreicht zu seinem 80. Geburtstag. Da war ich mit meiner Frau, mit meinen beiden Kindern. Meine Frau arbeitet bei uns im Büro, die macht die Buchhaltung. Das gefällt mir ganz gut. 가게의 역사를 함께한 사람은 비단 가족뿐만이 아닙니다. 가게 손님들 중에는 수십 년 단골들이 꽤 많습니다. Schau mal aufsetzen. Tun wir den mehr schräg setzen oder mehr gerade? Ja, mehr so. Oder hin? Nein, nicht noch. Nein, so. Erst nach der 5. Halbe dann. Aha, genau, so, richtig.
Mit der Kopfgröße dann drückt er am Kopf. Ja, genau. Und dann spielen sie nicht gescheit. Ja, das ist ja super hier. Das ist eine der Hutzentralen von ganz Deutschland. Und in Bayern der bekannteste Hutmacher, den es noch gibt. Früher gab es ja viele Hutmacher, habe ich gehört und gelesen. Aber ich weiß, hier 결혼식에 가던 마을 밴드가 가게에 들러서 멋진 연주곡을 선사합니다. 이 악사들도 이 모자 가게의 단골 손님들이죠. 140년 세월을 함께하는 동안 작은 모자 가게는 지역 사람들과 모자를 나누며 이웃 간의 정도 함께 쌓아갔습니다. König, er lebe! Hoch! Er lebe! Hoch! Er lebe! Hoch! Robert, Vielen Dank. wir sehen uns wieder. Danke. Jetzt kann ich nicht einmal einen Schnapsel anbieten. Weil 독일의 작은 도시에 자리 잡고 있는 중소기업들이 과연 어떻게 세계 시장에 진출할 수 있는 걸까요? Hier sind unsere Silikonbrüste einmal. Und zwar haben wir 3 verschiedene Sorten. Einmal eine gutartige Brust. Wenn man die nämlich anfasst, haben wir überhaupt nichts enthalten. Dann haben wir als zweites eine Brust mit einem gutartigen Tumor. Der lässt sich innen drin in dieser Silikonbrust hin und her schieben. Und als letztes, wie man sieht hier auch an der Struktur, die schon verändert ist, haben wir innen drin einen bösartigen Tumor. Der lässt sich überhaupt nicht verschieben. Diese Brüste dienen dazu, für die Ärzte zum Üben in der Ausbildung, um zu zeigen, wie sich sowas anfühlen könnte, wie sie sowas ertasten können. Dann haben wir hier noch unsere Injektionsarme, das P50-Modell. Das haben wir hier, dass eine Silikonhaut über einen Schaumkern gezogen wird, mit Schläuchen versehen. Hier hinten an diesen Endschläuchen wird künstliches Blut eingeführt, um nachher für die Krankenschwestern das Spritzen zu üben. 세계 시장을 겨냥하기 때문에 인체 모형도 백인종, 황인종, 흑인종 등 다양하게 생산해냅니다. 인종별로 장기의 길이나 구조도 서로 다르다고 하는데 그런 섬세한 차이까지 살려내고 있습니다. rauszugehen und ich habe vielleicht eine Rolle gespielt in dieser Firma, wie sie Kolumbus gespielt hat, der Amerika entdeckt hat. Und wir haben gemerkt, dass wenn man ein Produkt wenn man so viele Produkte nur für ein Land produziert, dann kommt man nicht auf die Stückzahlen, dass sich das wirklich rechnet, sondern man muss gerade in einem Nischenmarkt wie diesem die Produkte weltweit anbieten. Ressourcen überhaupt für Forschung und Entwicklung und der Output, die Resultate sind dadurch, dass die Organisationen in den Familienunternehmen, in den mittelständischen Unternehmen sehr schlank sind, überdurchschnittlich hoch. Sie können sagen, im Verhältnis zu Großunternehmen etwa doppelt so viel Ausgaben bei den sogenannten Hidden Champions als wie bei den Großunternehmen und der Output. 함부르크의 한 박람 회장. 이른 아침부터 아이들이 삼삼오오 몰려듭니다. 대학생들이 줄을 이루는 우리의 취업 박람회와 달리 직업훈련 박람회를 찾은 아이들은 하나같이 장난기 가득한 10대 청소년들입니다. 아이들이 잔뜩 몰려있는 곳은 배관공 부스. 독일의 배관공은 일반 사무직 연봉의 2배나 받는 고소득 직종으로 역시 아이들에게도 인기가 좋습니다. 작은 테스트를 통해 먼저 작업의 숙련도부터 점검해 봅니다. Nimm das ganze Sägeblatt. Das ist doch super. Das war das erste Mal, dass ich bei so einem großen Job mache. Ja. Könntest du solche Arbeit anfangen? Ja, also könnte ich mir gut vorstellen, sowas zu machen. 금속을 다루는 일에는 용접이 기본이죠. 가상현실 기구로 용접에 도전해 보지만 어째 마음먹은 대로 잘 안 되는 눈치입니다.
Es war anstrengend, weil man musste das so richtig halten. Biegen, immer ein Stückchen weiter. Ja? 아버지와 함께 온 막 씨는 자동차 부속품을 만드는 협동조합의 부스를 찾았습니다. 10학년이 되는 내년부터 직업교육을 받아야 하는데 어떤 업체로 가서 교육을 받을지 이번 박람회를 둘러보고 결정할 작정이라고 합니다. Es gab mehrere Berufe, eine Liste von Berufen und da soll sich so er informiert sich über mehrere Berufe jetzt. Aber er interessiert sich viel für Autos. Das kommt in Frage. Nur Autofahren ist was anderes als 박람회를 통해 아이들은 마음껏 자신의 마음에 드는 직업의 세계를 체험합니다. 구체적으로 하는 일은 무엇인지, 보수는 어느 정도인지, 앞으로 어떤 훈련을 얼마나 더 받아야 하는지 직업에 대한 정보를 충분히 얻습니다. Warte, wie geht das? Nee, aber ich will, wo man viel Geld macht. Und du? Keine Ahnung, ich weiß es noch nicht, aber das ist halt auch bei mir so, dass ich einen Beruf habe, wo man viel Geld verdient. Ja, ich denke, der Unterschied ist klar, dass sie ein besseres Bild davon haben, dass sie die Menschen bei ihrer Arbeit erleben und dadurch einschätzen können, ist dieser Beruf eventuell etwas für mich oder nicht. Und das ergibt sich nicht, wenn man auf einer Internetseite recherchiert oder wenn man etwas in einem Buch liest. 박람회장 한편에는 직업 상담사들이 자리를 잡고 있습니다. 직업 교육을 받을 때가 되면 청소년들은 잡패스를 작성해 원하는 업체에 제출하도록 되어 있습니다. 자기소개서와 적성검사 결과, 학교 성적이 포함된 일종의 이력서인 셈이죠. Die haben ihre Bewerbungsmappen mitgebracht. Wir gucken die uns zusammen an und ich gebe ihnen Tipps oder gebe ihnen eine Rückmeldung, wie ich ihre Bewerbung lese und gebe ihnen den einen oder anderen Hinweis, was sie vielleicht anders machen können und was man bedenken könnte. 중소기업들은 이번 기회를 통해 미래의 직원들, 우수한 인재들을 미리 확보합니다. 일찍부터 직업교육을 받은 학생들은 학교를 졸업한 뒤에도 그 회사의 직원이 될 확률이 높기 때문이죠. Die Hanseatische Lehrstellenbörse ist eine Messe für duale Ausbildung. Hier sind 150 Unternehmen, die ihre offenen Stellen für das nächste Jahr anbieten. Und die Jugendlichen kommen her, weil sie im nächsten Jahr mit der Schule fertig sind und einen Beruf wählen wollen, um sich entweder zu informieren oder andere bewerben sich auch direkt hier vor Ort. 독일 니더작센주 랑헨하겐에는 굴뚝 청소만을 가르치는 직업학교가 있습니다. 굴뚝 청소하는데 무슨 공부가 그렇게 필요할까 싶지만 배워야 할 교과 과목들이 만만치 않습니다. 보일러 수업 시간, 다양한 보일러가 어떤 기능을 갖고 있고 어디에 설치해야 하며 또 어떤 위험이 존재하는지에 대해 배웁니다. 첨단 장비를 활용한 배기가스 검사는 필수 항목이죠. Wird die auch an dem Punkt gemessen oder? Ja. Okay. Gut, ich denke, können Sie mal wieder rausnehmen. 17.671. 여기에 이산화탄소 배출에 따른 유럽 통합 환경법은 물론 지구 온난화에 관련된 환경학까지 두루 섭렵해야 합니다. 학생들 중에는 여학생들도 꽤 눈에 띕니다. 실제 독일 굴뚝 청소부의 15%를 여성이 차지할 만큼 인기 있는 직종이죠. Dass ich das werden möchte, weiß ich schon seit 5 Jahren. Ja, und dann habe ich meine Schule fertig gemacht und dann konnte ich endlich eine Ausbildung, habe auch jedes Girls Day, jedes Praktika dann halt beim Schornsteinfeger gemacht und ja, weil es mir einfach Spaß macht. Am meisten Spaß macht mir eigentlich der Umgang mit den Kunden, gerade wenn ich das traditionelle Fegen mache, also das Schornsteinreinigen. Die Leute erkennen einen auch auf der Straße als Schornsteinfeger und freuen sich. Der Gedanke als Glücksbringer ist immer noch da. Ja, das macht mir am meisten Spaß. Kann man sehr gut leben. Also es ist gar kein Spitzenverdienst, er verdient nicht das, was vielleicht ein Arzt verdient oder ein Professor, aber er kann mit dem, was er verdient, eine Familie ernähren, das ist ganz wichtig, und er kann auch ganz gut davon leben.
직업학교의 교육은 굴뚝 마이스터 조합에서 담당합니다. 때문에 교육 내용은 주로 현장에서 필요한 실무 위주로 이루어집니다. Da kommt der Weg von, ja? Okay. Und wenn er von da käme, wo käme er dann her? Aus welcher Himmelsrichtung? Norden, Osten. Ah, okay. Ostwind. Nordosten haben wir eigentlich ganz selten, insbesondere im Herbst. Wir haben 4 Westwind. 독일 청소년의 3분의 2는 대학에 진학하기보다는 이처럼 직업학교를 선택합니다. 일찌감치 전문 직업인의 길로 들어선 그들. 자신의 선택을 후회하고 있지는 않을까요? Also ich bin da nicht neidisch drauf oder sowas. Also es ist ja jeder kann das machen, was er gerne möchte. Und es gibt ja auch noch viele Möglichkeiten, nachher in diesem Beruf weiterzukommen. Man muss ja nicht unbedingt Schornsteinfeger bleiben oder auch nicht unbedingt nur Geselle bleiben. Man kann sich auch selbstständig machen oder anderweitig orientieren. Ja, also es gibt viele Möglichkeiten. 하지만 독일의 모든 청소년들이 자신의 직업을 잘 찾아가는 것은 아닙니다. 가정 환경이 어려웠던 귀단이는 어두운 청소년기를 보내야 했습니다. Das hat was damit zu tun, dass ich einmal im Heim war für eine kurze Zeit, 2 Jahre lang. Und während dieser Zeit habe ich sehr viel Mist gebaut. Und die waren so gravierend, dass ich vom Gericht aus Sozialstunden bekommen habe. Und da ich noch minderwertig war, konnte ich nicht in den Knast gehen. Was aber, wenn ich nicht minderjährig gewesen wäre, 직업교육을 받지 못한 귀단이는 직장을 구하지 못한 채 떠돌아다녀야 했습니다. 하지만 그에게도 인생 역전의 기회가 생겼는데요. 이른바 패자부활 시스템이 적용됐습니다. In beruflichen Bildungsmaßnahmen oder in berufsvorbereitenden Bildungsmaßnahmen haben wir vorrangig Jugendliche, die entweder die Schule nicht abgeschlossen haben oder die Schule abgeschlossen haben, aber mit dem Abschluss sehen, sie haben keine Ausbildung oder keine Arbeit beginnen können, weil der Abschluss eventuell auch zu schwach oder eher schlecht ist. Also meine erste Frage wäre da, ist am letzten Donnerstag. 현재 직업교육 시스템에 탈락한 청소년은 독일 전역에 30만 명 정도. 이들에게는 이른바 패자부활 시스템이 적용됩니다. 이곳은 귀단이와 마찬가지로 직업교육이 필요한 학생들에게 진로 교육을 해주는 일종의 사회적 기업. 학생들이 혼자 직장을 가지고 자립할 수 있을 때까지 보충 교육과 각종 지원을 아끼지 않습니다. Für diese Bildungsangebote und versuchen möglichst genau dann Konzepte zu schreiben oder an Ausschreibungen auch teilzunehmen, um hier in der Region halt diese Fördergelder ankommen zu lassen und ja, als Bildungsträger diese Möglichkeit zu haben, mit diesen Geldern zu arbeiten, mit den Jugendlichen dann zu arbeiten. Also es sind verschiedenste Fördergeber, aber man kann vielleicht sagen, der Staat sorgt dafür, dass wir niemanden zurücklassen. 귀단이는 요즘 기초 목공 수업을 듣고 있습니다. 손재주가 좋고 눈썰미가 있어 이 일이 적성에 딱 맞는다는 그는 앞으로 목공 마이스터에 도전해 볼 생각입니다. 오랫동안 길을 잃은 채 방황해야 했던 청소년. 하지만 그들은 직업교육을 통해 자신의 꿈은 물론 인생의 목표를 다시 찾아내고 있습니다. So wollt ihr das machen? Ja, also erstmal ist die Lehre jetzt wichtig für mich und dann, ja, ich denke schon, dass da Familie auch kommen wird und selbstverständlich habe ich natürlich auch noch den Plan im Hinterkopf, auch Chef selber zu werden. Aber das ist halt noch Zukunftsmusik, ob das funktioniert, das weiß ich noch. 세계 최대 자동차 박람회가 열리고 있습니다. 그 이름만으로도 자동차 마니아들의 가슴을 설레게 만드는 프랑크푸르트 모터쇼. 전 세계 35개국에서 1000개가 넘는 자동차 업체가 참가해 대성황을 이루고 있습니다.
이번 박람회는 자동차 공업의 메카인 유럽이 경제 위기에서 벗어나고 있다는 신호탄으로서 더욱더 세계인의 이목이 집중되고 있습니다. 보는 사람들에겐 그저 화려한 쇼일 뿐이지만 보이지 않는 곳에서는 그야말로 총성 없는 수출 전쟁이 벌어지고 있습니다. 모터쇼의 결과에 따라 어떤 회사는 문을 닫고 또 어떤 회사는 회생을 하기도 합니다. 독일 정부와 지자체는 방문객이 공항에서 박람회장까지 비 한 방울 맞지 않도록 인프라를 만들어 놓으며 지원을 아끼지 않습니다. 박람회야말로 독일 제조업 수출에 가장 효과적인 마케팅 수단이기 때문이죠. 그동안 움츠려 있던 자동차 업체들 역시 이번 박람회에 진검승부를 걸고 있습니다. 세계 최초 공개하는 월드 프리미어 차량을 70대나 쏟아놓으며 사상 최대 규모의 치열한 각축전을 벌이고 있습니다. 이번 박람회에는 전기차와 플러그인 하이브리드 등 친환경차를 비롯해 미래 자동차 산업의 방향을 제시하는 컨셉트카가 다양하게 선보여 풍성한 볼거리를 제공하고 있습니다. 하지만 자동차를 좋아하는 독일 사람들의 관심은 자동차의 디자인이나 겉모습이 아닌 다른 곳에 쏠리고 있습니다. 그들이 가장 유심히 살펴보는 것은 바로 자동차의 심장이라 불리는 엔진입니다. 박람회장에서 기라성 같은 자동차 메이커들을 제치고 엔진만으로 주목을 받는 자동차가 있습니다. 속도 제한이 없는 아우토반을 마음껏 달릴 수 있는 강한 심장을 가지고 있는 자동차. 도대체 이 엔진에는 어떤 특별한 점이 있어 이렇게 사람들의 관심을 끄는 걸까요? Schaltet falsch, hat Drehmoment, ist gut, leistet was er soll. Ja, hat halt ein Turbo drin, ne? Turbo ist halt gut. Ist auch sparsam, kann man sparsam fahren, kann man auch schnell fahren. Ja. 독일 남부 슈투트가르트 인근의 한적한 시골 마을. 이곳에 특별한 자동차 엔진을 만들어내는 작은 공장이 자리 잡고 있습니다. 공장 분위기부터 뭔가 다릅니다. 빽빽하게 돌아가는 컨베이어 벨트 대신 쇼핑 카트 같은 작업대가 돌아다닙니다. Also jeder Monteur, jeder Mechaniker fängt mit einem leeren Gehäuse an und baut ihn auch wirklich bis zum Schluss ganz alleine auf. Also das machen jetzt nicht 10 Mann, die an einem Motor arbeiten, sondern wirklich nur einer. Und zum Schluss gibt es halt die Plakette mit der Unterschrift, wo auch wirklich dann nochmal dasteht, der Mann hat den Motor gebaut. 원맨 원엔진 시스템이라 불리는 이 방식은 한 명의 작업자가 모든 공정을 소화해야 하기 때문에 고도의 숙련된 기술자들만이 가능한 작업입니다. 홍일점인 아니냐 씨 역시 다른 공장에서 충분히 경력을 쌓은 뒤에야 이곳에서 일할 수 있었다고 합니다. So, für mich ist nicht schwer. Das einzige Problem ist meine Größe. Sonst ist für mich nicht. Das ist jetzt, wenn man zu klein ist. 이곳에서 일하는 엔진 조립자는 64명에 불과합니다. 한 명의 엔지니어가 조립하는 엔진은 하루에 2-3개. 작업의 강도는 높지만 그만큼 일하는 성취감도 높다고 합니다. 최고의 엔진을 만든다는 자부심 때문이겠죠. (19년) 경력의 고참 엔지니어 주세페 씨에겐 일부러 그의 엔진을 주문하는 단골 고객까지 있을 정도입니다. 다른 자동차 공장에서 일하는 엔지니어들은 느낄 수 없는 즐거움이죠. Hier ist von auch viel Pumpe montiert. Sind die zufrieden? Oh, nicht so viel, aber nicht hier. Das ist nur anders. Ich bin sehr zufrieden mit dieser Arbeit. Schon interessant Arbeit. Ja, ist ein gutes Gefühl, vor allem wenn man dann auch mal die Kunden vorbeikommen und die sehen, wie sie begeistert sind vom Auto, dann ist ein gutes Gefühl.
원맨 원엔진 시스템은 이 회사가 창립한 이래 47년째 고수하고 있는 고유한 생산 방식입니다. 총 25개의 단계를 거쳐 엔진이 완성되면 엔진 정면에는 조립자 이름이 새겨진 명판이 자리를 잡습니다. 어떻게 이런 방식을 도입하게 됐을까요? Ja, wie ich schon sagte, das Motiv kommt vom Rennsport. Also Hoch-Performance-Aggregate, wie wir sie hier überall haben, müssen sehr exakt montiert werden. Das sind sehr exakte Teile. Und der beste Weg, dies zu montieren, nach unseren Erfahrungen, ist, wenn das ein Mann verantwortlich macht, der dann mit seinen Händen die Teile gleich prüfen kann und sofort sieht, ob alles richtig passt. 단지 기술만이 아니라 장인의 혼이 더해진 명품. 메이드 인 저머니의 자부심은 바로 이런 데서 나오는 게 아닐까 싶습니다. 그런가 하면 자신의 꿈을 기술과 성공적으로 결합시키고 있는 사람도 있습니다. 음악을 몹시 좋아한 청년 엔지니어가 있었습니다. 청년은 음발을 휘날리는 노신사가 됐지만 그의 꿈은 또 다른 형태로 실현되고 있습니다. 그는 이제 기타를 연주하는 대신 음악에 대한 꿈을 음향기기에 담아내고 있습니다. 그동안 많은 제품을 세상에 내놨지만 그는 아직 첫 발을 내디뎠을 때의 감동을 생생히 기억하고 있습니다. Und habe mein ganzes Studium hier in Berlin auch mit Musikspielen finanziert. Und so gab es bei mir immer zwei wichtige Säulen. Einmal die Musik und auf der anderen Seite die Technik. Ich bin gern kreativer Ingenieur. Und dann ergab es sich, dass meine Musikanlage kaputt ging. Und dann habe ich gesagt, jetzt baue ich mir einfach mal selber eine. Na, und so fing das Ganze dann irgendwie an. 30년 남짓한 비교적 짧은 역사에도 불구하고 이 회사는 오디오 마니아들에게 잘 알려진 세계적인 하이엔드 브랜드로 성장하고 있습니다. 작업 공정마다 기술자들의 손놀림은 마치 기계를 보는 듯한 세밀한 구성과 만듦새를 보여줍니다. 하지만 아무리 잘 만들어진 기계라도 엄격한 테스트 과정을 통과해야 비로소 세상에 나올 수 있습니다. 수십 번의 울림을 거친 소리들은 기계적인 소리에서 부드러운 소리로 다듬어집니다. 이렇게 끊임없는 점검과 단련을 통해 아무나 흉내낼 수 없는 그들만의 고집스러운 사운드를 만들어가는 것이죠. Das bedeutet, wir kriegen die Geräte von der Röhm, ist eine andere Firma, und wir gucken, ob da irgendwelche Fehler drin sind. Bevor die Geräte dann in Probelauf gestellt werden, da laufen sie 7 Tage und dann werden sie nochmal getestet und geguckt und verglichen, ob sich irgendwas verändert hat. 부어메스터에서 생산되는 제품은 90%가 해외로 수출됩니다. 그중에는 한국으로 가는 제품도 눈에 띄네요. 어쩌면 그런 소박한 행복이 수많은 중소기업을 이끌어가는 힘이 아닐까요? Und in Deutschland eben, es ist der Mittelstand. Der Mittelstand, ich hatte vorher ja schon die Zahl genannt, von den etwa 2800 Firmen, die Hermann Simon in seiner Studie herausgefunden hat, von kleinen und mittelständischen Firmen, die Weltmarktführer sind, sind allein 48%, 1400. Dieser riesige Exporterfolg kommt von den mittelständischen Unternehmen. Das ist der große Unterschied zu anderen Ländern, auch China, USA oder Japan. Deren Export oder deren Wirtschaftsstärke hängt vor allen Dingen zusammen mit dem Erfolg der Großunternehmen. (370만 개) 중소기업과 수만 명의 마이스터. 수많은 작은 거인들이 만들어가는 메이드 인 저머니의 신화.
그리고 그들의 뒤엔 내일의 작은 거인을 꿈꾸는 미래의 인재들이 기다리고 있습니다. 한 사람의 10걸음보다는 10사람의 한 걸음 한 걸음이 모여 이뤄낸 것이기에 지금 독일이 누리는 행복은 더욱 강하고 단단해 보입니다.